السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ich bekomme aus verschiedenen Teilen der Welt Briefe und Faxe über die erfolgreiche Jalsa Salana in Großbritannien und die Beglückwünschungen diesbezüglich. Und die Menschen bringen auch zum Ausdruck, dass sie durch MTA die Möglichkeit gehabt haben, an der Jalsa Salana teilzunehmen und davon Nutzen zu ziehen. Die wahre Segnung und die wahre Nutzen wird einem dann zuteil, wenn wir auch intensiv versuchen, dass alles, was wir gesehen und gehört haben, wir in unserem Leben umsetzen und versuchen, unser Leben dahingehend zu ändern. Wir haben keine politischen Dinge besprochen, keine weltlichen Dinge besprochen, die hier gemacht wurden, sondern die weltlichen Leute, die Nicht-Muslime oder die Nicht-Ahmadis, auch solche, die als Gäste bei uns anwesend waren, selbst diese, vor allem einige wichtige Gäste hatten die Möglichkeit bekommen, 2-3 Minuten zu sprechen auf der Jalsa Salana, und ziemlich alle waren von dieser spirituellen Atmosphäre begeistert und haben auch nur darüber oft berichtet und fast nur darüber berichtet, was die Lehre der Jamaat ist und was zur Lehre der Jamaat gehört, und über die moralischen Vorzüge gesprochen. Wie dem auch sei, diese Jalsa Salana hat nur dann einen Nutzen für uns, wenn wir unseren inneren Zustand gemäß unserer Lehre ändern und das, was wir gehört haben, dieses auch in unserem Wesen umsetzen. Sonst wird das, was wir vor diesen Gästen gezeigt und gehört haben und was unsere Gäste auch gepriesen haben, sonst werden diese Dinge nur äußerer, schöner Glanz sein und nicht unser Inneres widerspiegeln. Ein gläubiger Mensch muss innen genauso sein, wie er nach außen vorgibt. Heutzutage sehen wir, dass die Welt auf uns schaut, die Blicke der Welt sind auf uns gerichtet und die Welt nimmt an unserer Jalsa Salana durch MTA teil, sowohl Ahmadis als auch Nicht-Ahmadis.
vor allem die Jalsa Salana von Großbritannien wird mit besonderen Blicken betrachtet. Wir geben für MTA Hunderttausende Pfund aus, um die Botschaft zu verbreiten, und nur deswegen, weil unser großes Ziel darin besteht, dass jedes Mitglied der Jamaat seinen Sinn des Lebens erkennt und versteht und zu einer Zeit überall dieselbe Botschaft verbreitet wird. Unsere Freude und unsere Segns und Wünsche und Mubarakbad für die erfolgreiche Jalsa Salana sollten nicht bloß durch Lippen bekennende Mubarakbad sein, sondern sowohl Leute, die an dieser Jalsa Salana hier teilgenommen haben, als auch die Ahmadis und die Zuhörer, die auf der ganzen Welt durch MTA an dieser Jalsa Salana teilnahmen, sollen das, was sie gesehen und gehört haben, wiederholen und sollen versuchen, dies zum Teil ihres Lebens zu machen und Gott gegenüber dankbar zu sein, dass er ihnen in dieser weltlichen Zeit uns die Kraft gegeben hat, dass wir durch uns moralisch, spirituell, geistig, durch ein materielles Mittel uns entwickeln können. Dieses materielle Mittel, das Fernsehen, das Internet, Zeitungen und weitere Medien sind das Mittel, welche für uns ihre Arbeit tun, und ein gläubiger Mensch kann dadurch seinen Glauben stärken, dass vor 1400 Jahren Allah diese frohe Botschaft gab, dass in dieser Zeit solche Erfindungen kommen werden, die für den Glauben und für die Verbreitung und für die Umsetzung des Glaubens dienstbar gemacht werden würden. Und jeden Tag sehen wir, wie diese Prophezeiung sich auf wundersame Weise erfüllt. Ich werde auch später über einige Presseberichte sprechen, wie Allah diese Botschaft verbreitet. Wir sollten Gott gegenüber dankbar sein und uns vor ihm neigen, und die Dankbarkeit sollten wir immer weiter vergrößern und uns in Dankbarkeit weiterentwickeln, denn diese Dankbarkeit wird uns in die Lage versetzen, durch das Gebot Gottes weitere Segnungen und Preise und Fortschritte zu bekommen. Allah sagt, La in shakartum la azidannakum. Wenn ihr dankbar seid, dann werde ich euch noch mehr geben. Dieses Thema der Dankbarkeit zeigt uns die Wege, Gott gegenüber dankbar zu sein und auch gegenüber den Menschen Dankbarkeit zu zeigen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, wer Menschen gegenüber nicht dankbar ist, kann auch nicht dankbar sein gegenüber Gott. Allah hat diesen Helfern die Kraft gegeben, viele Helfer waren an der Jalsa beteiligt, dass sie die Jalsa Salana mitgestaltet haben und versucht haben, auf beste Weise zu gestalten. Sei es Transport, Unterkunft, das Kochen von Essen, die Jalsa, Sauberkeit, Programme, die Verteilung von Wasser, die Technik, Lautsprecher und der ganzen Welt, diese Bilder und Audio zu überbringen, zu vermitteln, welches durch MTA geleistet wurde. Es gibt unzählige Abteilungen, wenn man diese aufzählen würde, könnte man sie gar nicht aufzählen, sowohl unter den Männern als auch unter den Frauen. Ältere, junge Menschen, Kinder, jungen Mädchen haben auf diese Jalsa Salana gedient und haben gemäß ihren Fähigkeiten und gemäß ihren Kräften versucht, die Jalsa Salana auf beste Weise zu organisieren und dafür ihr Bestes getan.
Alle Helfer, die aus verschiedenen Abteilungen kommen und dort dienen, einige von ihnen sind Direktoren von Firmen, der andere ist Ingenieur, der andere ist Arzt, der andere ist Wissenschaftler, der andere ist ein Unternehmer oder Arbeiter. Aber alle arbeiten zusammen als eine Einheit. Im Langarkhana, in der Küche, wird nicht darauf geachtet, wer welche Position hat. Alle stehen vor dem Feuer und kochen auf 100, 200 großen Töpfen in großer Hitze und mit Freude. Rühren sie den Löffel in den Töpfen und bereiten das Essen zu. Ob alt oder jung, alle sind daran beteiligt und sind damit beschäftigt, dass ein gutes Essen für die Gäste gekocht wird. Es wird nicht darauf geachtet, ob es heiß ist oder nicht. Selbst 14, 15, 16-jährige Kinder sind im Langar beschäftigt oder beim Ofen, wo das Brot gebacken wird. Genauso gibt es Helfer, die Wasser verteilen. Dann gibt es eine Mannschaft von Frauen und Männern, die selbstlos dienen und für die Gäste für Sauberkeit in den WCs sorgen oder den Müll beseitigen. Die anderen kontrollieren den Verkehr. Andere Männer und Frauen sind damit beschäftigt, in Buggies die älteren Menschen zu transportieren. In der Hitze verteilen Mädchen und Jungen Wasser für die Gäste, was auch sehr gut ankommt. Einige Gäste werden auch bedient und genauso das System der Sicherheit ist ein großes Sicherheitssystem und sehr wichtiges System. Genauso gibt es weitere Abteilungen, in denen jeder Helfer, ohne zu schauen, ob er ein Fachmann ist oder nicht, beschäftigt ist, mit all seinen Kräften und Fähigkeiten und einem Eifer zu dienen. Genauso das Aufräumen und das Wind-up nach der Jalsa Salana wird mit großem Aufwand werden die Sachen aufgeräumt. Es gibt auch verschiedene Dinge, die durch Regen kaputt gegangen sind. Matratzen müssen gesäubert werden und getrocknet werden, aber die Khuddam arbeiten. Sowohl vor der Jalsa Salana haben sie gedient, als auch nach der Jalsa Salana sind diese Khuddam damit beschäftigt, zu arbeiten, verschiedene Mannschaften. Wind-up ist eine große Aufgabe, denn die Stadt hat nur eine bestimmte Anzahl von Tagen uns gegeben, in denen wir alles einsammeln müssen. Wenn wir das nicht in dieser Zeit tun, dann kann es Schwierigkeiten geben, das nächste Jahr dort die Jalsa Salana durchzuführen. Jede Aufgabe ist also sehr wichtig. Dieses Jahr hat auch eine Mannschaft aus Kanada, einige Khuddam aus Kanada haben sich zur Verfügung gestellt, um auf der Jalsa Salana zu dienen, und sie sind im Wind-up beschäftigt. Und durch die Segnungen Gottes haben sie geholfen. Außer aus Großbritannien gibt es nirgendwo eine solche große Organisation. Deswegen war das eine neue Erfahrung für die Khuddam aus Kanada. Aber sie haben mit großem Eifer und Fleiß gedient. Die Khuddam al-Ahmadiyya von Großbritannien und die Khuddam aus Kanada, wir sollten ihnen dankbar sein, dass sie uns geholfen haben. Alle diese Menschen, ob Männer oder Frauen, wir alle sind ihnen dankbar. Möge Allah alle belohnen. Ich möchte auch von Seiten der Helfer
mich bei allen Gästen bedanken, die geholfen haben, außer ein paar, die nicht kooperiert haben. Es gibt ein, zwei Beschwerden. इसी शुक्रगुजारी के मजमून के सिलसिले में मेहमानों के तासरात बयान Ich werde dieses Thema der Dankbarkeit इनमें सियासतदान भी थे weiter fortführen und einige Impressionen der Gäste, auch Politiker und andere Minister und so weiter, werde ich anführen, verschiedene Amtsinhaber. तो फिर खुदा ताला की शुक्र Wenn man sich hier die मजीद डूब जाता Aussagen dieser Menschen anhört, dann बड़े इंसान में vertiefen wir uns in Dankbarkeit vor Gott. और ये बहरहाल कुदरती बात है Eine solch लेकिन अल्लाह ताला große Organisation किस तरह hat, पर्दापोशी फरमाता है हमारी ni- nimmt auch, कमियां नजर आती हैं और कमजोरियां पर्दे में चली जाती हैं hat auch immer die Konsequenz, dass es einige Fehler gibt, die passieren, aber die Gäste sehen nur die guten Dinge und die Fehler werden von Gott bedeckt. Aus Uganda sagt der Minister für Gender von Uganda, der an der Land teilnahm, er sagt, dass die Gastfreundschaft, Sicherheit, Disziplin und alles, was er sah, ihn sehr verwundert haben, wie die Menschen freiwillig helfen und Opfer erbringen dafür. कि मैं एक ऐसे जलसे में Dann sagt er, हूँ जहाँ इंसान नहीं ich konnte es mir gar nicht vorstellen, dass ich eine Jalsa besuche, in der ना रात को लोगों के सोते थे nicht Menschen, sondern Engel हर वक्त खिदमत arbeiten. खड़े हैं ना थक Er sagt, ich habe gesehen, wie die Leute Tag und Nacht arbeiten. Sie waren jederzeit damit beschäftigt zu arbeiten und sie waren nicht müde. Auch wenn man 20 Mal nach einer Sache fragt, geben sie diese und lächeln dabei. उन्होंने रिव्यू ऑफ रिलीजन और मखसूस तस्वीर की नुमाइश भी देखी ह्यूमैनिटी फर्स्ट के स्टार पर भी गए Er hat नहज पर die verschiedenen Ausstellungen von Review of Religions अहमदिया काम und so weiter besucht. इससे लगता है Er sagt, कि dass जमात die चंद साल में खिदमत Art und Weise, in der die Jamaat Ahmadiyya arbeitet, तो कहते हैं हमने आलम के लिए निहायत zeigt, dass die Jamaat in einiger Zeit die Welt beherrschen wird. मिसाए और तजावीज़ दुनिया के सामने रखी जाती हैं Und sagt, dass für den Weltfrieden कि ये दुनिया में große Anstrengungen unternommen werden, wenn die Menschen anfangen würden, diesen Anweisungen zu folgen, dann würde die Welt eine Welt voller Frieden sein. तो सबसे बड़ी बात यही है कि जमात अहमदिया इंसानियत के लिए Dann sagt er, zusammenfassend über die Jalsa kann ich sagen, अजीम die größte Sache ist, dass die Jamaat Ahmadiyya für die Menschheit mit Frieden und Brüderlichkeit vorangeht und ein Vorbild ist. जैक बर्थल Aus Französisch-Guyana मसूद फ्रेंच के sagt के जज हैं ein Gast, der an der Jalsa teilnahm, जिंदगी में आए थे er ist ein Richter in Französisch-Guyana इससे सलाना में शामिल होने के लिए und hat das Land vertreten. तो मेरी टांग में दर्द था लेकिन जलसे में शामिल होते ही Er sagt, als ich Französisch-Guyana verließ, hatte ich Schmerzen im Bein, aber Allah hat mir Gesundheit gegeben und ich bin auf der Jalsa habe ich überhaupt nicht den Schmerz verspürt. फायदा उठाते Das ist eine Segnung Gottes. Durch die Segnung Gottes profitieren nicht nur, und die Segnung der Jalsa profitieren nicht nur die Ahmadis, sondern auch die Nicht-Ahmadis. इंस्पेक्टर रहा हूँ Er sagt, was die Organisation der Jalsa angeht, so bin ich eine lange Zeit ein Inspektor gewesen und sehe alles mit Kritik, aber die Art und Weise, mit der die इतने बड़े मजमे की सिक्योरिटी का Helfer der Jamaat arbeiten, sucht ihresgleichen. इसी तरह इतनी कसी Und eine große Sicherheitsapparat hat dort gearbeitet. Es ist nicht einfach, was dort gemacht wurde. Genauso für eine solche große Anzahl zu kochen, ist nichts Einfaches. यहाँ आए थे मुरीब उसारी साहब Der Chairman eines Fernsehsenders von Nigeria, MIT, अलहाज war auch hier. Er sagt, die Teilnahme der Jalsa, के मुकाम पर हूँ er ist ein Al-Hajj, hat Hajj gemacht. नज़ारा मैंने देख दुनिया में Er sagt, ich habe mich so gefühlt, als ob ich bei Arafat wäre und ich habe niemals eine solche Segnung und einen solchen Anblick gesehen. Und die Khuddam waren beschäftigt in ihrem Duty mit Gehorsamkeit. खलीफा और उसकी जमात ने देखा कहीं नहीं देखा Und er sagt, das, was ich an Gehorsamkeit für den Imam und für den Kalifen gesehen habe, habe ich nirgendwo sonst gesehen, außer in der Ahmadiyya Muslim Jamaat. Aus Kongo-Kinshasa sagt Mr. Nolki Gomba, उन्होंने कहा कि der vertreten war, खुदा ताला er ist इतनी
ein Richter am Verfassungsgericht. Er sagt, als Richter habe ich die Weitsicht zu sehen, dass ich auch sehe, wo mit Wahrheit gehandelt wird und wo gelogen wird, wo Dinge verborgen werden und wo Dinge mit Wahrheit gesprochen werden. Die Ahmadiyya Muslim Jamaat und der Islam, den ich von der Ahmadiyya Muslim Jamaat kennengelernt habe, den habe ich in der Jalsa Salana vorgefunden. Wenn ich einen Zweifel im Herzen hatte, dann habe ich ihn beseitigen können. Das ist der wahre Islam, den die Ahmadiyya Muslim Jamaat zeigt. Und die Welt braucht diese Botschaft des Islam und ich denke, dass die Zukunft der Welt mit dieser Botschaft verbunden ist und wir brauchen diesen Islam. Wir brauchen nicht den Islam der Terroristen. Der Vizepräsident von Sierra Leone war auch anwesend. Er sagt, dass die Jalsa Salana von der Ahmadiyya Muslim Jamaat eine großartige Jalsa ist und eine Plattform ist, um die Menschen zu vereinigen und die einzige Plattform ist. Und ich habe viel Liebe erfahren auf der Jalsa Salana. Ein Bürgermeister von einer Stadt von Sierra Leone, der an der Jalsa Salana teilgenommen hatte, sagt, dass alle 3 Tage voller Segnungen und Spiritualität waren und die Grundlage dafür waren, dass ich eine Änderung in mein Leben hervorrufe und ich habe nie gesehen, dass die Leute so sehr einander mit Liebe begegnen. Der Minister für Sport aus Sierra Leone war auch anwesend. Er sagt, das war eine einzigartige Gelegenheit für mich. Alle, groß und klein, waren damit beschäftigt, uns zu bedienen. Und ich habe niemals eine solche religiöse Versammlung gesehen, wie in dieser, in der Gäste so gut behandelt werden. Der Vizesprecher der Nationalversammlung dort sagt, das Größte, was ich gesehen habe, war, dass die Mitglieder der Ahmadiyya Muslim Jamaat ihren Kalifen lieben. Und das habe ich nirgendwo anders gesehen. Er sagt, ich habe die besten Momente meines Lebens in dieser Jalsa verbracht. Ich habe alle organisatorischen Dinge mir angeschaut und habe überall nur Gutes vorgefunden. Über 35.000 Menschen dafür wurde für Transport gesorgt und es wurde mit großer Professionalität getan. Trotz einer großen Anzahl war die Sauberkeit sehr gut. Man hat nirgendwo Schmutz gesehen. Über 5.000 Helfer waren freiwillig beschäftigt zu dienen und darunter waren sowohl große, gebildete Menschen als auch ältere Frauen, Kinder, Männer. Er sagt, es ist eine großartige und einzigartige Sache, die in keiner anderen religiösen Vereinigung zu sehen ist. Aus Argentinien war ein Ahmadi anwesend. Er sagt, ich habe 10 Jahre verbracht für die Wahrheit, um die Wahrheit zu erkennen und habe in der Jamaat Ahmadiyya die Wahrheit gesehen. Die Organisation der Jalsa Salana hat mich sehr beeindruckt. Das Größte, was mich beeindruckt hat, waren die Jugendlichen auf der Jalsa Salana. Ich habe in keiner anderen Religionsgemeinschaft so viele Jugendlichen in einer Organisation gesehen wie in der Ahmadiyya Muslim Jamaat. Er sagt, das internationale Bad und die Teilnahme daran waren die glücklichsten Momente, die ich hatte in meinem Leben. Und während des Bads zitterte ich. Die 10 Bedingungen des Bads sind die Verkörperung und Verbildlichung der Lehren des Heiligen Koran, des Heiligen Propheten Moses und des Weißen Messias des Islam. Und ich bin der erste Muslim aus Argentinien und ich bin stolz darauf, der die Ahmadiyyat angenommen hat. Und jetzt werde ich zurückkehren und für die Ahmadiyyat dort Tabligh machen. Aus Japan sagt ein Gast, Herr Yoshio Awamura, der dort anwesend war. Er sagt, dass die Gastfreundschaft und die Liebe der Helfer für uns eine unvergleichliche Sache waren. Die Jalsa Salana von Großbritannien sind die wahren Vereinten Nationen, wo alle Menschen jeglicher Hautfarbe wie eine Familie waren. Diese spirituelle Atmosphäre hat mich sehr beeindruckt. Aus Japan, Herr Giovanni Monte, der da war, sagt, er ist promovierter Arzt und auf Tokyo International Book Fair hat er die Jamaat kennengelernt. Er sagt, er hat seit 10 Jahren verschiedene Religionen
kennengelernt und nach der Wahrheit gesucht. Und als ich auf der Buchmesse das Buch Die Philosophie der Lehren des Islam des verheißenen Messias sah und der Missionar sagt, als er zu uns kam, sagte er, dass ich nachts anfing, die Philosophie der Lehren des Islam zu lesen und es war mir nicht möglich einzuschlafen, bevor ich dieses Buch nicht zu Ende gelesen hatte. Und ich las es zu Ende bis morgens früh und ich wusste, dass der Islam eine wahre Religion ist und der Weg der Wahrheit ist. Er hat innerhalb eines Jahres 50 Mal die Philosophie der Lehren des Islam gelesen. Und er sagt, dass die Philosophie, die der verheißene Messias des Islam präsentiert hat, eine große magnetische Wirkung hat. Und er hat dieses Islam gesehen und gesagt, ich habe die Wahrheit gesehen. Und er sagt, das ist der wahre Islam, den ich gesehen habe. Und er hatte, am nächsten Tag kam er zu mir und sagte, dass er das Bad machen möchte und in der Moschee haben wir dort das Bad dann nochmal vollzogen. Aus Japan, ein Nicht-Ahmadi Gast, ein Professor der Tokio-Universität war auf der Islam anwesend. Er hat über die Jamaat recherchiert und hat auch viele Reisen unternommen. Er sagte, dass er auch in Rabba war und der Fahrer ihm dort sagte und fragte, ob es irgendein Problem bei der Gastfreundschaft gab und er um Vergebung bat, falls es Probleme gab, und er sagte, dass dies eine große Auswirkung auf ihn hatte. Und er sagte, dass er auf der Islana großartige Vorbilder gesehen hat und er sagt, dass die Lehre und die Praxis der Jamaat übereinstimmen. Überall sehen wir diese Vorbilder. Aus Spanien waren 2 Parlamentarier anwesend. José María, er sagt, dass als ich die Organisation der Islam sah, wusste ich nicht, wie das vollzogen werden kann. Es gibt kein Beispiel auf der Welt dafür. Dann sagte er, hat die 3 Tage in der Islam verbracht und nirgendwo, er sagt, dass unsere Regierungen nicht in der Lage sind, so organisatorisch so Gutes zu machen, wie das hier die freiwilligen Helfer tun. Und er sagt, ich habe sehr vieles gelernt. Das ist eine Leistung der Helfer und ein stilles Tabligh, was sie dadurch tun. Eine Parlamentsabgeordnete sagt, dass die Jamaat Ahmadiyya sehr fleißig sich bemüht ist, Frieden auf der Welt zu etablieren. Und sie sagt, dass sie aus Toledo, Spanien kommt, einer historischen Stadt in Spanien, wo verschiedene Religionen einmal lebten, Juden, Muslime und Christen. Und sie sagt, wir sind stolz auf diese Zeit und das war eine goldene Zeit von Spanien. Und er sagt, dass Abdurrahman Awwal nach Spanien kam und er Spanien als seine Heimat sah. Und sie sagt, dass wir heute ihrem Kalifen sagen möchten, dass wenn sie in unser Land kommen, dass sie es als ihre Heimat betrachten. Amir Saib aus Frankreich sagt, dass 35 Menschen aus einer Familie anwesend waren und 28 hatten die Ahmadiyyat akzeptiert gehabt, aber Vater und Mutter und ein paar Kinder hatten die Ahmadiyyat noch nicht akzeptiert. Der Vater ist sehr alt. Vor dem Namaz Jumma sagte er, dass er sehr beeindruckt von dieser Atmosphäre ist. Dann sagt er, dass diese Atmosphäre ihm gezeigt hat, warum seine Kinder Ahmadis sind. Und seitdem sie Ahmadis sind, ist ihr Zustand ein ganz anderer. Sie gehorchen der islamischen Lehre so sehr, dass man dankbar sein muss gegenüber Gott. Und das ist aufgrund von der Ahmadiyyat passiert. Er sagt, als ich ein junger Mensch war, hatte ich einen Traum gesehen, dass ich irgendwo versammelt bin an einem seltsamen Ort und ich denke wieder an diesen Traum, wenn ich diese Jalsa besuche. Und er sagt, am 2. Tag der Jalsa sagte er, ich habe heute 5-mal den heiligen Propheten Muhammad gesehen.
Er und seine Frau nahmen an dem Bet am Sonntag teil und sind jetzt Ahmadis. Er sagt, dass während des Bets seine Familie dort anwesend war und wie Kinder waren alle dabei zu weinen. Über seine Tochter sagt Amir Sahib, dass sie zwar mit der Jamaat verbunden war, aber die noch kein Bet gemacht hatte. Und nach dem Fajr-Gebet am Sonntag sagte sie zu Amir Sahib, und sie fingen an zu weinen, Mann und Frau, und ich fragte, was denn das Problem sei, und sie sagten, ich wollte, dass ich mit meinen Kindern Bet mache, und jetzt nehme ich an der Jalsa teil und ich möchte Bet machen. Aber es war mein Wunsch, dass meine Frau auch mit mir Bet macht, und heute habe ich im Namaz al-Fajr sehr stark gebetet, und nach dem Namaz sagte meine Frau zu mir, ich möchte dir etwas sagen, und er sagte, ich möchte auch etwas sagen, und meine Frau sagte, ich möchte das Bet machen. Als ich ihr sagte, dass ich auch dasselbe sagen wollte, dass ich Bet machen möchte, und ich dafür betete, dass wir zusammen Bet machen, und Allah hat unser Gebet erhört, und sagte sie, auch ich hatte dasselbe Gebet gebetet, und so, sie waren sehr emotional. Aus Griechenland war zum ersten Mal eine Delegation da. Dr. Akram Sharif Sahib sagt, ich habe keine muslimische Gemeinschaft so organisiert gesehen wie die Ahmadiyya Muslim Jamaat. Jeder ist brüderlich mit ihnen verbunden, egal ob er sie kennt oder nicht. Auch eine slowenische Delegation war anwesend, 3 Personen, ein Freund, der auch als Übersetzer arbeitet und Literatur der Jamaat übersetzt. Er sagt, dass vor der Teilnahme an der Jalsa hatte er nur aufgrund der Literatur die Jamaat gekannt, aber mit der Jalsa und der Atmosphäre, die er dort gesehen hat, sagt er, dass er jetzt weiß, dass alles, was er gelesen hatte, eine Wahrheit ist. Zum Beispiel Liebe für alle, Hass für keinen. Das hatte er vorher nur gehört und gelesen, aber auf der Jalsa und durch die Atmosphäre und durch die Gäste der Jalsa hat er auch die praktische Umsetzung dieses Slogans gesehen, dass jeder Ahmadi damit beschäftigt ist, mit diesem Slogan das in die Tat umzusetzen. Wenn wir uns diese Bemerkungen und diese Meinungen anhören, dann sollten wir uns auch Gedanken über unsere Situation machen, und jeder ist verpflichtet, dass wir das immer in unserem Leben implementieren. Die slowenische Delegation, dort war ein Professor anwesend, Andreja Burisch. Er sagt, dass er zum ersten Mal an einer islamischen Versammlung teilgenommen hat. Also, das ist eine Frau. Sie sagt, dass sie das zum ersten Mal dort teilgenommen hat und den Islam kennengelernt hat. Die Jamaat ist wahrhaft damit beschäftigt, der Menschheit zu dienen. Und sie sagt, dass sie sah, wie Kinder damit beschäftigt waren, Essen zu servieren, und sie fragten uns, ob wir etwas brauchen. Kleine Kinder waren damit beschäftigt, Wasser zu verteilen, und sie sagt, dass dies eine große Erziehung der Kinder ist und das sehr wichtig ist für die Erziehung der Kinder. Ein Polizeioffizier aus Schweden war anwesend. Er sagt, dass die Botschaft, die sie verbreiten, ich habe diese gesehen, möge doch diese Botschaft in der ganzen Welt ankommen. Er ist ein Polizeioffizier und sagt, auch wenn diese Botschaft in Schweden verbreitet werden würde, dann würde ich von der Polizei zurücktreten, weil wir gar keine Polizei mehr benötigen würden, wenn diese Lehre umgesetzt wird, und wir würden das Geld sparen für andere Dinge, für arme Menschen, wenn unsere Gesellschaft wahrhaft alle liebt. Das sind Dinge, die jedem Ahmadi Dankbarkeit sollte jeder Ahmadi zollen, und auch die Schwächen, die wir haben, die kleinen und großen Schwächen, sollten wir versuchen zu beseitigen. Aus der Schweiz war ein Gast da, der Presse angehört. Er sagt, dass er an der Jalsa teilnahm,
und verschiedene Veranstaltungen besucht hat, aber eine solche Versammlung hat er nie gesehen. Er sagt, dass es ein seltsamer Anblick war, wenn man den Menschen sagte, sie sollen alles, was man den Menschen sagte, taten sie ohne Wut, ohne Zorn und sie gehorchten. Ich sah nicht, dass irgendein Helfer oder irgendein Gast wütend war. Ich habe viele Länder gesehen, aber eine solche friedliche Atmosphäre habe ich nirgendwo erlebt. Ein Nicht-Ahmadi-Schweizer, Nicht-Ahmadi sagt, dass das Größte, was ich gesehen habe, das internationale Bad war und wie die Menschen mit Treue ihrem Kalifen gegenüber beschäftigt sind. Ein Neu-Ahmadi aus Mikronesien, er war dort auch Bürgermeister 11 Jahre lang. Er sagt, dass er all dies gesehen hat und nun die feste Absicht hat, dass er seine Familie und seine Stadt Khosrai zum Islam einladen wird und diese falschen Eindrücke über den Islam beseitigen wird, die die Menschen haben. Die Jalsa ist also ein großes Mittel zum Tabligh. Aus Jamaika war eine Journalistin da. Auch sie war ein Kameramann, begleitete sie und er war etwas zurückhaltend, aber als er sah, dass alle mit Liebe umgehen und guten Umgang pflegen, fragte er, lieben diese Menschen uns wirklich oder zeigen sie das uns nur? Und unser Missionar antwortete, dass Brüderlichkeit ein Teil der islamischen Lehre ist. Sie sollten die Jalsa hier verbringen, dann werden sie das sehen. Ob die Menschen das nur vorgeben oder wahrhaft so sind. Und der Kameramann sagte nach der Jalsa Salana, es gibt keinen Zweifel daran, dass auf der Jalsa Salana die Liebe, die dort gezeigt wurde, dass das keine Show war, sondern Wahrheit war. Und diese Journalistin interviewte mich auch und wollte auch eine Dokumentation machen. Und so werden auch weitere Wege des Tabligh sich öffnen. Sie sagt, ich verspreche, dass ich in Jamaika versuchen werde, diese Lehre zu verbreiten. Sie ist Christin, aber möchte diese Lehre dort verbreiten. Aus Panama war ein Gast da. Er sagt, dass er diese Atmosphäre in der heutigen Zeit nirgendwo gesehen hat. Er sagt, dass es für viele Muslime auch in unserem Land gibt, aber die Menschen haben kein gutes Bild von ihnen, sondern hassen sie. Auch wenn als ich eine Einladung erhielt, an einer muslimischen Versammlung teilzunehmen, dachte ich, dass dies genauso wie in Panama sein würde. Aber als ich hier ankam, war ich so verwundert, dass ich eine große, liebevolle Atmosphäre gesehen hatte, die ich niemals erwartet hatte. Er sagt, wenn jetzt jemand gegen den Islam etwas sagt, dann werde ich den Islam verteidigen. Dass nicht alle Muslime so sind. Aus Kasachstan ist eine Professorin, die auch Mitglied der New Yorker Academy ist. Im Jahr 2000 war sie Lady of the World und sie sagt, dass sie in ihrem 75-jährigen Leben sehr viel gesehen hat auf der Welt, aber die Liebe zur Menschheit und die Hilfe der Menschheit hat sie nur hier gesehen. Das ist eine großartige Sicht gewesen, die ich hatte. Und ich habe auch die Schüler gesehen und Studenten gesehen, die die Medaillen gewonnen haben. Und das ist eine großartige Sache. Und sie sollten ihr Leben damit verbringen, der Menschheit zu dienen. Sie sagt, ich habe eine spirituelle Frische verspürt nach dieser Jalsa und eine Kraft verspürt. Eine Schülerin aus Guatemala, eine Studentin, war da. Sie sagt, dass diese Jalsa Salana für sie eine große Sache war. Aus Kroatien war eine 28-jährige Delegation da, auch ein Mitglied des Parlaments war da von Kroatien. Und er sagt, dass die erste Gelegenheit war, an einer muslimischen Versammlung teilzunehmen.
Er nahm auch an der Abschlusszeremonie teil und er sagt, wenn wir diesen Anweisungen folgen, dann würde die Welt ein friedlicher Planet sein. Ja. SLBC, ein Fernsehsender von Sierra Leone, hat einen Journalisten geschickt. Er sagt, dass sie mich eingeladen haben und das eine große Sache für mich ist. Er sagt, während der Jalsa Salana hatte ich schon beschlossen, ein Ahmadi zu werden, und er nahm an dem internationalen Bad teil und machte das Bad. Ein Kapitän der British Royal Air Force sagt, dass ich sagen möchte, ich habe hunderte Programme gesehen, aber ein solches Programm habe ich nirgendwo gesehen. Vor allem fand ich es sehr gut, dass wir Lösungen haben für die Gefahren dieser Welt. Und dahingehend habe ich sehr vieles gelernt und gehört. Aus der Elfenbeinküste waren 2 Parlamentsmitglieder da. Sie sagten, Kwaku Quatra Sahib, er sagt, das ist eines der wichtigsten Momente meines Lebens gewesen. Ich bin seit vielen Jahren Ahmadis, aber ich habe das erste Mal diese spirituelle Atmosphäre gesehen. Er sagt, ich bin schon vorher Ahmadi gewesen, aber die Teilnahme an der Jalsa Salana hat meinen Glauben gestärkt. British Society of Turin, Shroud, der Redakteur war da. Er ist auch ein Wissenschaftler des Turiner Grabtuchs und er sagt, ich habe zu verschiedenen Foren gesprochen. Das war aber die beste Plattform, die ich hatte. Das waren 3 sehr spirituelle Tage. Über die Ahmadiyyat Muslim Jamaat habe ich sehr viel erfahren. Und ich hatte überhaupt kein Wissen dazu gehabt. Und ich habe nun neue Forschungswege, die mir geöffnet wurden. Auch weitere Wissenschaftler des Grabtuchs waren anwesend. Einer von ihnen, Barry Short Sahib, er sagt, er ist der größte und anerkannteste Wissenschaftler über das Grabtuch. Sie haben auch seine Rede gehört auf der Jalsa. Er sagt, der große Sinn war, dass ich Ihnen etwas über das Turiner Grabtuch erzähle, aber ich muss zugeben, dass ich hier Ihnen gar nicht so viel Wissen geben kann, wie ich in diesen 3 Tagen von Ihnen gelernt habe. Und ich habe auch über die Presse und Medien gesprochen. Durch die Segnungen Gottes haben wir dieses Jahr durch Presse und durch die Medien dieses Salana einen großen Zuspruch bekommen, und wir sollten dankbar sein Gott gegenüber, wie Allah diese Botschaft verbreitet hat. Die verschiedenen Nachrichten und Videoclips der Jalsa wurden an 3,3 Millionen Menschen durch Online-Medien verbreitet. 34 Radiosender, 2,9 Millionen Menschen haben dies gehört. Print- und Online-Medien haben 14 Medien an 7,7 Millionen Menschen diese Botschaft weitergegeben, und durch die sozialen Medien durch 1195 Menschen hat man 5 Millionen Menschen erreicht. Und so ungefähr 12,3 Millionen Menschen mit der Botschaft des Islam erreicht. Durch verschiedene Videos, Fotos und Programme. Außer Afrika, Großbritannien, Schottland, Wales, Irland, Kanada, Pakistan, Indien, Frankreich, Jamaika, Bolivien, Griechenland und Belize. Dort wurden vor allem diese Medien genutzt und wurden Nachrichten gezeigt. Der wichtigste Sender, BBC News 24, wurde 3-mal die Jalsa Salana gezeigt. Das ist auch zum ersten Mal passiert. Vorher gab es nur einmal die Genehmigung und jetzt wurde 3-mal das gemacht. Und die nationale Nachrichtenagentur von Frankreich hat das aufgegriffen, AFP, und in Indien und USA und weiteren
Ländern wurde durch Yahoo News, MSN News, BBC News Nachrichten verbreitet. 34 Radiointerviews durch BBC, 3 BBC Radiostationen und 2 lokalen Radiosender etc. wurden gesendet. 4 BBC Radio 4, das ist eines der meistgehörten Radiosendern von Großbritannien. Dort wurde ein Interview von 20 Minuten gesendet. BBC Schottland und BBC Radio Asia Network haben auch Nachrichten gesendet. BBC Radio Station Network hat über eine Stunde lang ein Interview gesendet. 33 Radiosender haben weitere Sendungen gesendet und 2,7 Millionen Menschen haben dies gehört. Mindestens 2 Interviews begannen mit Frau Caroline aus White aus BBC, die mein Interview genommen hatte und durch dieses Interview diese Programme auch begonnen haben. Und jetzt haben sich hier die Muslime versammelt und sagen, dass wir die wahren Muslime sind und wir den Islam vertreten werden. 2 asiatische und katholische Sender haben auch gesendet, denn die Washington Post hat 2 Artikel veröffentlicht durch die sozialen Medien, Twitter und so weiter. Hat man auch die Botschaft verbreiten können. Das ist der zentrale Bericht, aber es gibt auch weitere. Durch die von Großbritannien Press and Media Section gibt es auch mindestens 2,3 Millionen Menschen, die die Nachricht erhalten haben. Genauso in Ghana, Nigeria, Uganda, Kongo, Kinshasa haben auch gesendet. Aus Hadiqatul Mahdi wurden Live-Bilder gezeigt in diesen Sendern. Aus Ghana rief jemand an und sagte, dass er ein Christ ist, aber durch ihre Jalsaslana habe ich, durch diese Live-Veranstaltung bin ich sehr emotional und kann meine Tränen nicht zurückhalten. Es gibt keinen Zweifel daran, dass die Ahmadiyya Muslim Jamaat ganz weit vorne ist in der Vertretung des Islam und ich möchte ihre Botschaft weiter verbreiten. Aus Tomale, Ghana, sagt eine Frau, dass sie durch Ghana TV die Jalsaslana gesehen hat und sehr beeindruckt ist. Sie sagt, ich bin Muslima, aber aufgrund dieser Veranstaltung und dieser Sendung möchte ich Ahmadi Muslima werden. Aus Uganda rief jemand an und sagte, ich habe durch das Fernsehen die Jalsa gesehen und ich möchte mich ihrer Jamaat anschließen. Und er kam zum Mission House und machte das Bett und schloss sich der Jamaat an. Aus Ghana rief jemand an und sagte, dass heute die Jamaat Ahmadiyya die Jamaat ist, die den Islam repräsentiert. Und er sagt, dass ich niemals über den Islam etwas hören wollte, weil die Muslime Terror verbreiten, aber die islamische Lehre, die sie verbreiten, hat meine Ansicht komplett umgeändert. Und eine Frau sagte, heute habe ich zu Hause die Jalsaslana gesehen und ich empfinde, als ob ich selbst an der Jalsaslana teilnehme. Mein Herz ist voller Freude und meine Augen sind voller Tränen. In Sierra Leone sehen wir, dass durch die Segnung Gottes das nationale Fernsehen SCBS 36 Stunden lang live gesendet hat. Aus Sierra Leone haben viele Menschen auch angerufen und ihre Glückwünsche gegeben. Herr Jibrail dort hat angerufen und hat gesagt, er möchte sich bedanken bei allen Menschen, durch die wir diese Jalsaslana sehen können. Und wir empfinden, als ob wir mit dem Kalifen wären. Er ist ein Ahmadi und er sagt, ich bin zu Hause, habe ich die Möglichkeit, von den Segnungen zu profitieren. Aus Kongo Kinshasa wurden in 4 großen Städten wurde dieses dann übertragen. Darunter wurde auch in 2 Städten meine Abschlussansprache live übertragen. In Kinshasa, als die Abschlussrede lief, hatte man 2 Stunden reserviert. Als die 2 Stunden fertig waren und die Rede noch weiterging, wurde die Fernsehmannschaft gebeten, dass man die ganze Rede senden kann. Und sie sagten, unsere Programme sind schon vorher bereit, aber da ihr Kalif redet und wir sehr beeindruckt sind, möchten wir ihnen mehr Zeit gewähren. Und so wurde die ganze Rede übertragen. Und man hat auch gutes Feedback bekommen und
Mann rief an und sagte, ich bin Muslim, aber ich habe nie solche Worte gehört und ich möchte mich der Jamaat Ahmadiyya anschließen. कॉन्गो के एक शहर बोकांगो में GKV टीवी पर जलसा नशर किया In einer Stadt in Kongo, Bokango, जोश साहब ने कहा wurde im Fernsehsender die Salsa gesendet und der Vorsitzende dieses Fernsehsenders sagte, ich muss sagen, dass die Vorstellung über den Islam sich verändert hat, die ich hatte, und durch die Reden von Khalifatul Masih habe ich erfahren, dass der Islam eine schöne Religion ist. In vielen Häusern habe ich gehört, wie diese Sendungen übertragen wurden, vor allem die Abschlussrede. आपका जलसा देखा और बहुत खुशी हुई कि दुनिया में एक ऐसा वजूद भी है जो इतनी प्यारी कलिमात दे रहा है अफ्रीका में Ein Freund sagte, dass er dieses Islam im Fernsehen sah und sehr glücklich war. नई कवरेज जो हुई है In den afrikanischen Ländern wurde durch Radio रेडियो स्टेशन dieses Islam की तीनों दिन की कार्रवाई लाइव नशर übertragen. In Mali इस तरह वहाँ के gibt es 15 Radiostationen, in denen die 3 Tage gesendet wurden. इसी तरह Ungefähr 10 Millionen Menschen haben dort in ihren jeweiligen Sprachen die Jalsa gehört. Genauso in Burkina Faso haben 4 Radiosender die 3 Tage der Jalsa gehört. Viele Zuhörer waren da. Genauso in Sierra Leone wurde es gesendet. Das sind Millionen Menschen, die diese Botschaft bekommen haben, in verschiedenen Kontinenten durch die Segnung Gottes. Diesmal wurde die Botschaft der Jalsa übertragen, auch die Presse- und Medienmannschaft hat gearbeitet. Und MTR hat auch große Arbeit geleistet, vor allem बहुत काम किया इससे die afrikanischen, in Charge für Afrika hat großartige Arbeit geleistet, möge Allah ihn dafür belohnen. Durch die Segnung Gottes ist die Botschaft der Jamaat durch diese Jalsa weit verbreitet worden und viele Helfer sind daran beteiligt, प्रेस सेक्शन में भी काम करने वाले auch von MTA के नौजवान हैं जो काम कर रहे हैं und auch von der Presse und auch die jungen Khuddam aus Großbritannien arbeiten hier sehr gut, möge Allah ihre Fähigkeiten erhöhen. Es gibt auch einige organisatorische Sachen, die ich für die Organisation und für die Gäste sagen möchte. Ich habe eine Beschwerde bekommen, dass es zu wenige Stühle in dem Hauptzelt gab und einige Ältere sie nicht bekommen haben, aber junge Menschen dort saßen, weil sie dort Karten hatten. Erstens sollten die Karten so weit ausgestellt werden, wie es Stühle gibt. Und wenn es nicht so viel Platz gibt, dann soll dafür ein anderes Zelt kann man dafür aufstellen für die kranken Gäste. Ebenso ist ein Bildschirm zu wenig, man sollte mehrere Bildschirme haben, Leinwände haben. Im Großen und Ganzen waren die sanitären Anlagen ausreichend, aber es gab auch Beschwerden, dass Wasser und Tücher und so weiter zu wenig vorhanden waren. Nicht pakistanische Gäste haben sich beschwert, dass pakistanische Gäste dort im Bazar, dass sie da keine Geduld zeigen. Und man sollte da gute Vorbilder an den Tag legen. Und die haben sich vorgedrängelt. Der Sinn dieser Jalsa ist gar nicht das hier, sondern man sollte geduldig sein und sollte das Recht des anderen beachten. Durch die Segen Gottes war der Transport gut organisiert dieses Jahr. Einige Helfer haben sich über einige Gäste beschwert, was sich schlecht ausgewirkt hat. Gut ist, dass unsere Gäste nicht gesehen haben. Jeder Gast sollte die Anweisungen der Helfer beachten, egal ob sie Amtsinhaber sind, ob auch mein Verwandter ist. Statt dass sie einige haben falsche Vorbilder gezeigt, was nicht in Ordnung ist. Genauso solche Jugendliche, die im Duty waren und die gesagt haben, wir werden kein Duty geben, wenn sie nicht gehorchen, das ist auch falsch. Es gibt verschiedene
Gemüter und auch die Helfer sollten Geduld zeigen. Und wenn sie etwas Falsches sehen, dann sollten sie ihrem Offizier das sagen, damit er sich darum kümmert. Im Großen und Ganzen war dieses Astana voller Segnungen. Möge Allah jedem, der daran teilnahm oder der durch Fernsehen daran teilnahm, in sich große Veränderungen hervorrufen lassen. Und mögen die Menschen dies verstehen und die wahre Botschaft verbreiten. Nach dem Namaz werde ich ein Janaza Raib verrichten von Sayyida Farida Begum Sahiba, Frau von Mirza Rafiq Ahmed Sahib, die Schwiegertochter von Hazrat Muslim Radhiyallahu anhu, Enkelin von Mir Hamid Shah Sahib. Vor 3 Tagen ist sie verstorben. Möge Allah ihr vergeben. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hazrat Sayyid Habibullah Shah Sahibs Enkelin und Abdul Sattar Shah Sahibs Urenkelin. Mir Hasamuddin Shah Sahib ist jener, der eine besondere Bindung zu dem Feist Messias Islam hatte. Und der Feist Messias Islam übernachtete auch dort. Sayyid Habibullah Shah Sahib war der Onkel von Hazrat Khamsi Rabi Rahmatullah und sie war die Enkelin von ihm. Als Muslim Maud schrieb, dass diese Familie eine besondere Aufrichtigkeit hat und deswegen er das Nikah verrichtet hat. Und Muslim Maud war auch der Wali von Seiten der Tochter. Möge Allah ihre Ränge erhöhen. Ihre Schwiegertochter hat geschrieben, dass sie immer die Bücher des Feist Messias Islam las, sogar 3-mal las, die Malfuzat las, Tafsir Kabir. Sie war eine, die Khutbat immer hörte. Möge Allah ihr vergeben und Gnade erweisen und auch ihren Kindern, auch ihre Kinder beschützen. Ein Enkel von ihr lernt in Kanada, einer in Rabwa in der Jamia. Möge Allah auch diesen Kindern wahrhaft zu Dienern der Jamaat machen. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.